Hallo miteinander, herzlich willkommen zum Green Gaming Let's Play Together Minecraft mit dem Thiago von PALLP, Part 52 hier vor dem Portal. Hallo. Hallo. Der Minecraft Thiago haben wir da exklusiv. Und was gibt's Neues? Es ist Part 52, eigentlich wäre es Part 55. Nein, Part 56, die letzten vier Parts sind verloren gegangen. Ganz exakt, darum kommt der Part erst zu spät. Und es wäre auch wieder das Jubiläum gewesen. Wir haben es eigentlich das dritte gemacht mit dem Bobby und Thiago und extrem viel Zeug gebaut in der Hölle und alles. Und nachher, ja, jetzt Parts gelöscht. Ganz super toll, extrem. Ja. Darum machen wir es halt, genau, machen wir es halt noch einmal, aber vielleicht auch mal nicht ganz so. Machen wir vielleicht alles ein bisschen schneller oder so, aber ja. Bist du ready? Gehen wir los. Ja, ich bin bereit und es ist alles nur wegen mir passiert natürlich auch. Ladies first. Ja, sicher. Eben, sagen. Hey, ich habe einen Bug gefunden und zwar brenne ich mit unsichtbarer. Theoretisch Ach, könnten wir ihnen auch noch zeigen, wie es ausgesehen hat in diesem Save, aber ja, mal schauen. Vielleicht am Schluss eine Einblendung, aber egal. So, das ist jetzt das Ding. Da hinten hat es keine Dispensers, nein, und kein Redstone, nein. Es ist nämlich die Welt so, wie wir sind, wie sie wirklich ist und ja. Da oben auch nicht. Also ja, das ist jetzt vorsichtig Let's Play, aber machen wir es gut, machen wir so wie Speed, so mega pro-mäßig. Alles so schnell abbauen, es geht und das so schnell reden. Also, ist gut, aber einfach zuerst überall Soul Sand und Glowstone und so viel ab, oder? Ich meine, es ist- Okay, tun wir das so hure schnell machen. Und übrigens, ich spiele jetzt in letzter Zeit recht viel auf Swiss SMP, am besten Schweizer Minecraft-Server. Ja, und ich komme dort nicht drauf, danke schön. Bitte schön, kann ich eigentlich nicht dafür, aber ja. Ist noch cool. Ja. Also jetzt. Oh! Aber jetzt im Moment, wo ich Ferien habe. Und ja, der Exitus spielt eigentlich auch dort. Wenn ihr wollt, eben, wenn ihr ein bisschen mehr Green Ray Gaming wollt, so Green Ray X5 und live und so, und auch mal ein bisschen mit mir wollt schnurren und so, dann könnt ihr gerne dort drauf kommen. Hat übrigens auch einen Teamspeak-Server dazu. Ist auch noch lustig dort, würde mich schon freuen, aber so. Aber ja. Was haben wir jetzt vor? Bauen wir einfach mal. Ding wäre natürlich geil, wenn wir das Stronghold da, so das Teil Fortress da würden finden. Ja, das wäre noch geil, also das wäre ja unser Ziel schlussendlich, oder? Schon ziemlich. Also ich würde sagen, wir bauen einfach irgendwie eine Brücke, also einen Weg irgendwo raus, bis wir irgendetwas finden, und dann können wir Glowstone und alles auf dem Weg abbauen, oder? Apropos Glowstone, da hat's. Haben wir das noch abgebaut, oder? Nice, ja. Würde schon sagen. Und eben, ihr müsst immer sagen, was ihr wollt, so von wegen Themen im Let's Play, von wegen Green Ray Musik. Green Ray Musik. Wenn ihr zum Beispiel mal ein Making-of wollt von diesen Green Ray Musikliedern, falls ihr nicht wisst, was Green Ray Musik ist, kann ich auch nicht dafür. Dann müsst ihr dann natürlich schreiben. Eigentlich sollten sie alle wissen, es ist ja verlinkt. Ist es? Schon. Ja, möglicherweise. Hey, der hat nach einem, Das ist ja verlinkt. der hat nach einem Ghast getönt. Also ich weiß nicht wo, aber nein, es sind damals echte Gegner, falls einer kommt. Aber ja, so kommt es voll wenig im Vergleich zum Special. Komisch. Ja, ganz komisch, es hat irgendwie keine Dispensers mehr und so. Hey, was Soul Sand ist echt so unnötig. Also vielleicht kannst du es brauchen für einen Mobfall oder so, aber sonst auch nicht wirklich. Du kannst Zeug langsamer machen Eben. mit Eis und so, aber Also von mir aus, in welche Richtung bauen wir mal da vorne? Also da oben durch sieht ziemlich vielversprechend aus. Was ich natürlich auch geil finde, das Bautcraft, das ich jetzt habe, hat Optifine Mod gerade rein installiert und darum läuft es besser und ich kann jetzt auch Fahr spielen und alles und ja. Das sieht wirklich geil aus, verdammt überhängend und so. Wenn wir einen schönen Weg bauen oder so, oder einfach mal irgendwie rumschinken. Ich würde mal sagen, das zweite. Hm? Aha. Ja, ich meine, wenn ihr mal das Zeug habt, wo du brauchst, dann musst du nichts mehr machen, oder? Ja, echt nicht. Ah! Aber Ah. Ah, nur wieso so, greifen die Viecher mich an? Oh. Nur so zum Sagen, beim letzten Mal haben wir so ziemlich viel so Weg gebaut, so mega edel und alles. Ja, das Ja, und jetzt ist alles schön, ja, wie soll man sagen? Im Edler. Eimer. Nein, edler, Mann. Aha, ja. Übrigens kennen wir ein paar von den schlechtesten Witze, die es gibt überhaupt. Oh ja, der Greenway ist dann ein wahrer Profi, dann. Ah, Schon Ah. gut. Ihr müsst ja wissen, wie wir uns nämlich vorbereitet auf so ein Let's Play. Oh Gott. 2 Stunden Meditation. AK im Google nach Witz suchen gehen. Ah. Oh Mann, hör auf! Hey, wir brauchen unbedingt eine Verdammt! Chest. Hey, pass auf, Oh, Mann. Stirb oh, einfach. oh. Nein, ich darf sie Oh. ja nicht hitten. Was machst du? Schau, sie haben mich gar nicht angegriffen und jetzt greifen sie mich. Wow. Dich nicht! Jetzt greifen sie mich auch an. Ja, danke. Jetzt sterbe ich. Super, jetzt haben wir verloren. Nein, bist jetzt du irgendwo im Nirgendwo gespawnt? Ziemlich. Ah Mann! Leute, jetzt würden wir normalerweise einen Neuanfang machen und den Part einfach noch einmal voranfangen. Aber wenn ihr wisst, Ja. Bin ich zu unfähig? Ja, wenn ihr wisst, sind wir jetzt eh schon extrem hinter drin und darum lohnt sich da jetzt nicht. Ja. Wieso hast du auch Pigman müssen hitten? Nicht, die sind von Anfang an auf mich losgegangen, Mann. Wenigstens bin ich auch verreckt, sonst wäre es noch mühsamer gewesen. Weil ich die dann nicht können teleportieren, aber egal, ja, das ist jetzt Nebensache, gehen wir weiter. Schau, jetzt habe ich vorher so viele Witze gelesen und jetzt kommt mir keiner mehr Sinn. Ja, ernsthaft. Der mit dem Pferd, der am Schwimmen ist. Nein, der ist gar nicht so gut gewesen. Ich hätte gedacht, du hast den als am besten gefunden. Nein, ich weiß nicht gar nicht, der ist so blöd gewesen. Hey, Doch, ich der verbrenne. weiß doch noch ganz bestimmt. Nein, der weiß ich ganz bestimmt nicht. Wow! Hey, ich brauche meine Items, komm jetzt. Wieso brenne ich die ganze Zeit? Ich verrecke jetzt dann noch. Ich verrecke zu 100%. Vielleicht sind es ja nur 80, okay, 80. Nein, jetzt verrecke ich. Ah nein. Eben, komm, sächeln wir einfach mal da irgendwie da hoch. Okay, was machen wir, wenn Pigments kommen? Versuchen wir, hauen wir den ab, oder? Wenn wir es schaffen. Also wir dürfen Ja. einfach nicht mehr verrecken. Wir brauchen dann vielleicht bessere Ausrüstung und so. Und eine Chest müssen wir uns am Anfang machen, gell? Wo Ist gut. bist du gestorben? Wo bin ich gestorben? Da bin ich Ah, ich bin gestorben. da. Da, wo so viel Zeug Ja, rumliegt. Mann! Ja, Wow, jetzt habe ich, glaube Minecraft FTW. jetzt habe ich dein Zeug auch noch gerade aufgenommen. Wieso greifen sie dich an, mich nicht? Oh, Ich nehme gerade alles auf, was da liegt. Scheiße, sie greifen mich auch an. Wow. Ja. Mann! FTW! Minecraft Logic. Fuck. Ja, wenigstens die Items näher zu uns gebracht. Die meisten. Juhui! Ja, kannst du nicht mal in einem Bett schlafen? Könnte ich, nur wird's jetzt gerade Tag. Ja. Ui. Okay, jetzt verhaut er den Sprung wahrscheinlich wieder. So. Wie willst du den verhauen? Ich habe das letzte Mal auch schon nicht geschafft. Ah, fuck. Ich hab nichts gesagt. Ah. Ah. So sieht eben so ein richtiger Fail-Part aus. Wie hat jetzt der Witz geheissen? Ja, das ist Welcher irgendwie. Mensch? Da finde ich auch. Irgendwie immer, wenn du mitspielst, passiert so Scheiß. Zum Beispiel, dass der Part löscht oder so. Danke. Also, ich weiß nicht, ob da jetzt für dich ein Kompliment ist oder so, aber bitte. Ja, natürlich, danke Eben, schön. sage Eben, ja. immer gern, oder? Ich meine, Weißt du, ich komme aus so einer fremden Kultur. Als Let's Player unterstützt man sich natürlich gegenseitig, oder? Ja, Mann. Immer. Mich abonnieren. Und so heimlich Werbung machen. Geil, jetzt greift er mich nicht mehr. So Jetzt unangekündigt. ran, ran. Bist du runtergefallen? Wo? Da aber. Nein, ich bin da, aber ich habe fast kein Leben mehr gehabt, da bin ich da runtergekommen, so wie jetzt. Ich habe alle Items. Juhu. Ich gehe einen Chest machen, ist gut. Okay. Oder ich verrecke einfach, weil ich da runterkomme. Ja, das wäre auch noch so eine Idee. Am besten ist Lava, dann haben wir unsere Items nicht mehr. Wie sind jetzt die blöden Witze gegangen, Mann? Wer? Oha. Was soll ich in der Zeit machen? Ein paar gute Witze erzählen am besten. Oh nein. Kennst du keinen mit einem Neger oder so? Ah. Manchmal wundert man sich doch, Mann. Nein, Mann, das kann es jetzt nicht sein. Muss ich echt die Witze noch einmal nachschauen? Dir wird sicher noch einen in den Sinn kommen. Ich habe dir so viel erzählt vorher. Mann. Die Hälfte davon nicht verstanden, weil es keinen Sinn gegeben hat. Genau. Der ist aber verdammt geil. Was ist der Unterschied zwischen einem Wasserfall? Keine Ahnung. Was ist der Unterschied? Der ist so geil. Der Unterschied zwischen einem Wasserfall ist, je höher, desto mehr Platsch. Alles, wo. Ah nein, stimmt gar nicht. Das ist je höher, desto Platsch. Das ist das gleiche wie, kennt ihr, je Licht, desto Photosynthese. Das hat mal unser Biolehrer gesagt. Mhm. Falls ihr das checkt. Das ist natürlich auch sehr nützliche Information für nebenbei. So ziemlich. Machen wir da wenigstens irgendwie da ums Portal um irgendeinen Rama oder so, weißt du so. Rama. Ah, ja. Kennst Rama? Kennst du Rama? So, oh ja. Konforama, aber mit H geschrieben. Ich hätte gedacht, da wäre Ram-Produkt da. Wie kommst du immer auf so komisches Zeug? Ja, du schnurrst von Rama. Da kommt immer im Fernsehen Rama. Ja, ist mir schon klar, da habe ich echt gemeint. Jetzt bin ich schuldig, weil ich auf etwas offensichtlich gekommen bin. Okay. Jupp. So, also das letzte Mal hat es definitiv schöner ausgesehen, aber... Ja, viel, viel schöner mit Glowstone und Leuchten und so Effekte und so. Ja. Hey, tu mal das Zeugs da ein, das wir nicht brauchen, oder? Von mir aus. Keine Ahnung, was wir brauchen und was nicht. Ich habe da ein paar Sachen in der Kiste so für dich und so und Co. Und sonst noch irgendwelche unglaublich professionelle Witzlager. Ah, wie ist jetzt der oder andere gegangen? Genau, Oh, die Schwert. Mami, ich will nicht nach Amerika. Und dann sagt die Mutter, komm, schwimm schneller. Oder nein, schwimm weiter. Nein, das ist jetzt nicht so, das ist jetzt verkackt. Okay, wie ist er gegangen? Mami, darf ich mit Opa spielen? Wieso erzähle ich es eigentlich auf Hochdeutsch? Ja, egal. Und nachher sagt die Mutter, nein, heute lassen wir den Sarg mal zu. Mhm. Hat sie wirklich gesagt. Hey, kommst du mal, erkunden wir da mal oder so? Ja, willst du nicht dein Diamantenschwert? Du hast ein Iron-Schwert, glaub ich. Ah, was klaust du mir einfach mein Schwert? Ja, ich geb Ja, komm, gib mir's. Gib's mir. Wo bist du? Da oben. Komm. Da. Wo wir vorher sind. Einfach Komm. Hey, was machst du? Falls ihr Skyblock gesehen habt, das ist jetzt so ein richtiger Epic Moment geworden. So, was machst du? Hast du überhaupt gelernt, Alter? Komm hoch. Streck dich. Es gibt dann auch so mega viele komische Blondinenwitze, aber die erzähle ich glaube nicht, die sind ein bisschen blöd. Das wäre keine gute Idee. Hey, kannst du mir meine Pickaxe zurückgeben? Da hast du deine Pickaxe. Wo? Komm. Du hast sie aufgenommen. Ah, ja, sag doch da. Weiss ich das? Höre ich deine Geräusche? Ja, ich doch Minecraft Sound so leise, dass ich da nicht höre. Also greif einfach kein Pigman an, gell? Hello Piggy, Piggy, Piggy. Nein. Nein, böser Junge. Ich würde mal sagen, alles Gute kommt von oben. Aber sieht es geil aus, gehen wir mal irgendwo da hoch. Ja, ganz geil, du gehst links, ich rechts. Ist immer gut. Aber Pilz. Von Ah! Was greifst du Pigman an? Greife gar kein Pigman an. Dann sag nicht oh. Ich bin mit da oben runtergeflogen. Hit the ground. Warum man sagt oh nur bei speziellen Events. Hit the ground too soft ist gekommen. Na, yeah. Also da sieht es ziemlich krass aus, es ist einfach alles flach. Ich glaube, wir haben ein bisschen zu viel Minecraft-Projekt, meine ich da nur. Ja, so ziemlich. Also ich einmal. Der Thiago macht übrigens jetzt auch ein Minecraft Let's Play. Ich mach zwei, hä? Also in der Zeit, wo Zwei. du das gerade machst. Wahrscheinlich schon hochgeladen und fertiggestellt. Weißt doch meine super Oha. Cool Map da. Aha, ja, voll geil. Die ist auch noch geil, so Parkour, so Zeug und so. Ja, zwei Parts. Stolz, stolz. Das sieht aber geil aus von da. Wo gehen wir durch? Geil, jetzt Glowstone. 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 Gehen wir das Ja. Glowstone abbauen? Ja, von mir aus. Hey, aber wir müssen nachher wieder zurückfinden, das ist dir schon klar. Und da hinten hat es einen Ghast. Einfach abgehen, das ist gut am Raufkommen. Achtung. Warte, ich hätte eine Idee, benutzen wir ihn. Den Glowstone kaputt machen. Aha. Einer soll schauen, oder wie meinst du das? Nein, das so umleiten zum Raufgehen. Kannst du das? Ja, eigentlich schon, aber es klappt irgendwie nicht so richtig. Hey, Geh rauf. hey, wo schiesst der hin, der alte Sack? Der schiesst Schau, ja da, irgendwo. da, nein! Oder wir könnten es umbringen. Ja, easy. Hätte ich das machen sollen? Egal, da ist Ghast. Hey, wie der kreischt. Ghast. Was? Ah, egal, ich tue es doch voll auf Stein, so episch. Du lässt Glowstone und das zusammen. Eben, aber Leute, was sollen wir überhaupt machen? Weil, falls es nicht mehr so viele Parts gibt, oder? Wegen Mulat und so, müssen wir schon langsam Ziel haben und so. Also, nein, überleg dir mal, was machen wir jetzt in der Hölle? Ich meine, wir würden gescheiter in der echten Welt unsere Tierfarm ein bisschen erweitern. Also nein, zuerst haben wir ein bisschen Glowstone. Finden vielleicht irgendein geiles Fortress oder was auch immer. Vielleicht noch ein bisschen andere Rohstoffe, so Netherrack und so. Und nachher gehen wir wieder zurück, oder? Machen vielleicht noch ein paar Sachen. Ja. Und nachher machen wir eine Tierfarm und so. Natürlich Hör auf, alles. deine Pickaxe zu benutzen. Mach sie doch nur an den Arsch. Tut mir leid, hätte müssen sein. Ja, ich kann nicht dafür, dass wir die Minecraft Sachen immer wieder ändert und man plötzlich Dinge wieder kann mit Hand abbauen und früher wir nicht können. Ja, aber ist wirklich schlimm, wenn man so etwas sieht. Das ist wie Erde abbauen mit Pickaxe. Oder so ähnlich. Nur, dass es niemand weiß. Nein, das ist wie, an dem merkst du immer, wer Noob ist. An Ding, Holz Slabs. Oder sind es Holzslabs, oder? Glaubst Was meinst du jetzt? Wo du nicht kannst, also wo du mit dem Ding, nicht mit der Axt abbaust, sondern mit der Pickaxe. Ah ja. Das ist voll der Bug. Also ja, wenn der eine nicht weiss, dann weißt du grad, dass er so ein Noob ist. Also, so mehr oder weniger. Hey, da ist für Glowstone. Alles schön zum Greifen. Schon noch easy. Muss ich sagen, gefällt mir, I like oder so ähnlich. Genau wie das Video. Was? Gefällt mir, weißt du. Weißt du, wir müssen noch mehr so coole Witze aufbringen, die gerade zu der Situation passen. Genau. Aber jetzt machst du es schon wieder. Oh. Leck Bobby. Leck Thiago meine ich natürlich. Mach das wieder nicht. Ah, verdammt, ich komm da nicht auf. Kenne ich da Gefühl. Ja. Ja. Vielleicht wäre es mal wieder Zeit für super coole Witzrunde, Stunde, Time. Ich check's mal überhaupt nicht. Wie haben wir es jetzt geschafft, so einen langen Part zu machen? Also ich meine, wir haben schon angefangen, aber das ist plötzlich schon hure lang. Das ist der Timer. Ja, ich habe Timer, oder? Darum würde ich sagen, machen wir mal im nächsten Part weiter oder so. Ja, ich weiß jetzt nicht, das war ein bisschen komischer Part gewesen, muss ich sagen. Aber ja, Leute, Der nächste wird komischer. Der nächste wird besser. Das ist natürlich nie, das ist nie die Wahrheit ins Auge blicken. Ins Auge Ich blicken, bin was? dabei. Weil, ja, schau, du musst dir überlegen, ich meine, die müssen ja irgendwelche Anregungen bekommen, dass sie es schauen wollen. Ja, egal. Das hat wir vielleicht Schau jetzt offscreen an. Besprechen. Eben, der wird viel besser als der, nicht so verdammt langweilig und so weiter. Und ja, würde ich sagen, ciao zusammen, bis zum nächsten Part, bla bla bla, schreibt in die Kommentare und so, was wir sollen machen. Also den nächsten Part werden wir wahrscheinlich gerade noch jetzt machen, darum ja, bla bla bla. Ja, bis dann, ciao zusammen. Hallo? Hoi. Ah, tschüss noch.